ARD Text im Auftrag von Funk Unser kleines Mädchen wird so schnell erwachsen Das läuft alles ganz easy Hallo, ich bin Zweifel, wo soll mein Zeug hin? Eine neue Emotion Tut mir leid, wir wollten echt einen guten ersten Eindruck machen Was meinst du mit wir? Ich bin Neid Du hast so schöne Haare Oh ne, vergiss es Das ist unwee Un was? Das bedeutet so viel wie null Bock Wer bist du denn, mein Großer? Das ist peinlich Willkommen in der Kommandozentrale, peinlich Oh, achso, wir machen ein, nein, oh, nein Ein Heim Ganz schönes Schwitzehändchen, Kumpel Wir haben alle unsere Aufgaben Ich plane für die Zukunft Willst du dich zu uns setzen? Die sind alle so cool Wir dürfen nicht zeigen, wie aufgeregt wir sind Ich mach das Äh, Freude, nur mal so Vielleicht, ähm, könnte ich Danke, jetzt nicht Yeah, yeah Das wird uns so gar nicht den Rest unseres Lebens verfolgen Ich weiß, Veränderung macht einem Angst Legen wir los Hey, Riley Aber ohne neue Freundin sind wir auf der Highschool ganz allein Weg mit dem alten, her mit dem neuen Rileys Leben braucht jetzt ambitioniertere Emotionen als euch Hey, heißt das jetzt? Geht's ans Eingemachte? Wir sind unterdrückte Emotionen Machen wir nicht, Riley Operation Neue Riley beginnt Komm mit Riley braucht uns Lag ich denn jemals falsch? Miermals Du hast noch nicht gepackt? Riley, was ist los? Ich bin zu eklig, um ins Camp zu gehen Oder jemals wieder irgendwo hin Tja, ein kleiner Ausblick auf die nächsten 10 Jahre Ich hoffe, wir träumen gerade Kann mich mal jemand knacken? Au! Definitiv wach Are you getting all red? Auf Wiedersehen! Bis zum nächsten Mal.